Leute, heute ist Dienstagabend und ja, ich weiß, eigentlich ist Mittwoch der Theaterabend, aber ich muss heute noch das ein oder andere vorbereiten. Und zwar ist die Lage so, dass wir hier am Kamin einen Blutfleck brauchen, der auftaucht und immer wieder verschwindet. Diesen besagten Blutfleck habe ich im 3D-Drucker ausgedruckt und mit LEDs bearbeitet, und jetzt schauen wir mal, ob das so funktioniert, wie wir uns das vorstellen. Und so schaut es dann aus der Zuschauerperspektive aus. So, Dienstagabend, jetzt geht es noch schnell weiter zu einem Projekt, welches ich schon gemacht habe, so einen beleuchteten Balkon. Da brauche ich noch schnell Fotos. Und ja, hier im Theatersaal bin ich soweit fertig. Der Blutfleck leuchtet, funktioniert auch. Schaut in echt besser aus als auf dem Video. So Freunde, heute ist wieder Mittwoch. Da will man Proben beginnen. Und dann macht der Laptop erst einmal ein Update. Ein sehr super Timing. Ah, mei. Wird schon werden. Jetzt kommen dann gleich die Kids und dann schauen wir weiter. So, Theatermittwoch beendet mit einer sehr erfolgreichen Probe. Und zusätzlich zur Probe haben wir es sogar noch geschafft, für unsere Social Media Kanäle weitere Witze aufzunehmen. Jetzt heißt es ab in die Nachbearbeitung. Einen schönen Donnerstag, guten Morgen. Heute bin ich eine halbe Stunde früher unterwegs als sonst, da ich, bevor es in die Arbeit gehe, noch mal Auto einladen muss. Natürlich hat die halbe Stunde mehr nicht gereicht. Bin ein bisschen knapp in die Arbeit gekommen, aber wir sehen uns nachmittags. Stay tuned. Jo, jetzt erstmal Auto ausräumen. Hey Leute, es ist kurz nach 8 Uhr und jetzt muss ich noch mal los zu einem Tech-Unternehmen, heißt es so? So ein PC-Unternehmen halt. Die haben sich von mir eine Musikanlage ausgeliehen bezüglich des heutigen Girls Days. Das machen die jedes Jahr. Die haben abends dann immer noch für die Mädels, die da an dem Tag beim Schnuppern sind, machen die noch so einen Abend Sektempfang, so eine Art. Und da haben sie sich die Anlage von mir ausgeliehen. Die holen wir jetzt noch schnell ab und dann ist der Donnerstag auch schon wieder rum. So, jetzt ist wieder Feierabend für heute. So, Freitag Feierabend, bevor ich ins lange Wochenende starte, beziehungsweise zum nächsten Termin fahre ich jetzt erstmal tanken.
Es ist soweit Freitagmittag, zwar noch im Regen, aber wir starten trotzdem in ein langes Wochenende. Ich starte auf die Autobahn in Richtung Neuburg an der Donau. Dorthin hat es den Kunden von mir verschlagen oder zusätzlich verschlagen und den habe ich in Freisinger Umgebung schon betreut und der will mich auch unbedingt für sein Objekt in Neustadt haben. Dann haben wir gesagt, gucken wir jetzt mal runter und schauen uns die Geschichte mal an. Mal schauen, was da rauskommt. Jetzt heißt erstmal gemütlich auf der Autobahn dahin rauschen. Jo, das ist doch ein schön kleines Hexenhäuschen. Kabelverlegung machen die selber, die haben wir gerade abgesprochen mit denen. Wir befinden uns jetzt gerade hier im ersten Stock und da sich im Erdgeschoss eine Sichtholzdecke befindet, haben wir hier noch auf dem Boden die Leuchtauslässe eingezeichnet. Die werden auch von denen in Eigenarbeit ausgebohrt und angeschlossen. Das ist jetzt die besagte Holzdecke, das bleibt alles Sicht und wie gesagt, oben hat man eingezeichnet gesehen, wo die Lampenauslässe kommen, die werden jetzt von oben reingebohrt, aber das wird auch von denen in Eigenleistung übernommen. Eine Stunde später. Leute, kennt ihr das auch? Wenn ihr eine Hookline hört und die euch so triggert und dann ist es gar nicht das Lied, was man eigentlich kennt? Ja, ich bin alt, aber ich kenne Eiffel 65 noch. Ich habe jetzt noch schnell einen Abstecher in Teddy gemacht und auf dem Heimweg und ich weiß noch nicht genau, von wem der heiße Tipp von euch war mit dem Dauerlutscher, dass ich den im Teddy kriege. Aber tada, da ist das Ding. War ein super Tipp. Kriegt's ein Sternchen.